Dann mischen mer eben den Reislord auf. Weil der spaziert grad da vorbei. Wir haben damals mehr ausgehalten. Ach, wir werden beschossen. Das is aber nicht so gedacht. Hey, du! Raus hier! Du lernst schnell! Willst du dich noch mal mit mir anlegen? Lefty schickt mich. Ach so, was hat er gesagt? Ich soll den Bauern Wasser bringen. Gut, hier sind ein Dutzend Flaschen Wasser. Es gibt etwa doppelt so viele Bauern. Ach, wir haben schon wieder Wasser erhalten. Jetzt erledigen wir den 300. Raus hier! So. Wer schreit da? Das wird dir noch leid tun. Hey, du! Du hast... Was? Jetzt bleibt's am Teppich. Die verdammten Bogenschützen, ne? Wir müssten den fast weglocken. Hey, du! Raus hier! Du lernst schnell! Nee, so haben wir's nicht geplant. Hey, du! Raus hier! Hey, du! Lernst schnell! Komm, steck das Ding weg. Geh weg. Hey, du! Weg mit der Waffe. Hey, du! Raus hier! Raus aus meiner Hütte, oder ich ruf die Wachen. Du lernst schnell! Bleib aus den Hütten draußen. So, jetzt, was wollen denn jetzt alle von mir, die ganzen Bauern? Speichern wir nochmal. Das muss doch irgendwie hinhauen. Hey, du! Raus hier! Verzieh dich, raus! Der Kampf ist entschieden. Werden wir jetzt wieder beschossen? Nee, oder? Hey, du! Raus hier! Selbst schuld. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Ja. Jetzt machen wir was anderes, denn auf dem Rückweg. Nee, Wasser gibt's net. Das beholt ma alles alloatz. Das brauchen ma wir. Die verdammten Bogenschützen, ne? Die erwischen uns immer dabei. Das Bauernpack könnt ma eigentlich aa mal aufmischen irgendwie. So, wir müssen zu Gorn. Da war immer der Omat. Söldner, Söldner. Gorn. Ja, ja. Nicht besonders schlau. Pryke hat sich eine andere Hütte gesucht. Gut. Gerade noch hat mich Torlof darauf angesprochen, dass er dem Burschen das Fell über die Ohren ziehen wollte. Bis später. Bis später. So, wir haben wieder Erfahrungspunkte. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. Das passiert mir nicht nochmal. Lass uns lieber über was anderes reden. Ah, lass uns lieber über was anderes reden. So. Lefty, für den tragen ma ka Wasser mehr rum. Wollen wir wieder zum Lares rennen? Der ist da drüben. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Aber Baal Kalgan. Weiß der noch was? Nee. Wenn du meinst. Bandit. Wenn du meinst. 400 Erz. Wollen wir dem geben? Ich will mich verbessern. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Acht Lernpunkte haben wir. Machen wir drei. Ich höre nicht mehr auf das. Oder an Geschick. Genau. Reicht das, um bei euch aufgenommen zu werden? Mordrak hat sich für dich eingesetzt, aber du bist noch nicht bereit. Erledige deine Aufgaben. Eigentlich hab ich überhaupt keine Lust mehr, im neuen Lager aufgenommen zu werden. Ich glaub kaum, dass ich daran. Weil die irgendwie Man muss eben aufpassen, was man alle beschissen drauf sind. Ich halte mich da lieber raus. Brunhilde haben eben. So, jetzt gehen wir erstmal in unsere Hütte und schlafen bis nächsten Morgen. Da haben wir unser Bett. Bis zum nächsten Morgen schlafen. So. So, speichern.